Ich bin Ophelia, ich suche weiter, ich stürze mich hinab, ich will, ich will weiteres wehren, ich will, ich will groß sein, ich will, ich will leben, ich will mich spüren. Hört, hört, was ich träumte in einer Nacht vor sieben Tagen, ich sah vor mir auf einem kleinen Feld, eingeengt durch riesige Häuser, einen Klumpen Menschen, so dass das Feld sich wohnte, in der Mitte aufhoben und jetzt hing der Klumpen über den Rand, einen Augenblick festhaltend, in sich pulsend, dann durch den Zutritt eines Wortes irgendwo gerufen, fing es an zu fließen. Nun sah ich Züge, Straßen, auch Bekannte, euch, sah euch marschieren und nun sah ich mich. An eurer Spitze sah ich stummig schreiten und Worte rufen, kriegerischen Klang und da gleichzeitig von vielen Seiten viele Züge zogen, schritt ich in vielfacher Gestalt, außer mir endlich, alles verändert, was mein Fuß berührte, unmäßige Zerstörung bewirktend. So zog der Zug und mit ihm ich, alles verändert, nirgends treffbar, da nirgends wohnhaft. Vor es morgen wird, werden wir von diesen Straßen hier aufbrechen und unsere Stadt Schwerin erreichen, zeigend unseres Elends, ganzen Umfang auf offenen Plätzen, alles anrufend, was wie ein Mensch aussieht. Was weiter wird, weiß ich nicht! Was weiter wird, weiß ich nicht!